Le ministre des Enseignements secondaires, en collaboration avec le Minpostel, la CRTV, l'UNESCO et l'UNICEF, a développé une plateforme d'enseignement à distance pour les élèves du secondaire au Cameroun. Une série d'enseignements dispensés par des enseignants de qualité. Pour les élèves du secondaire. Apprendre n'a jamais été aussi simple avec l'enseignement à distance. Une initiative du ministère des Enseignements secondaires sous la supervision du professeur Pauline Nalovalionga en collaboration avec le ministre des Postes et Télécommunications, la CRTV, l'UNESCO et l'UNICEF. Nous introduisons l'enseignement à distance comme une autre méthode d'enseignement et d'apprentissage qui diffère du cadre de classe traditionnel auquel vous êtes tous habitués. Dans le mode d'enseignement à distance, vous n'êtes pas avec l'enseignant en personne, alors prenez votre temps, détendez-vous, écoutez l'enseignant, prenez des notes et visitez les liens suivants pour toute question ou réponse à vos préoccupations. Allez-y à votre rythme. Nalovalionga, ministre des Enseignements secondaires. Liebe Schüler, liebe Schülerinnen der Terminalklasse, guten Tag. Ich bin Herr Elanga Philipp Rogrig, ich bin Deutschlehrer. Ich bin heute Ihr Deutschlehrer und Ihr Tutor, okay? Ich habe zuerst eine Frage. Wie geht es Ihnen? Machen Sie einfach ein Zeichen mit dem Finger. So. Gut, so. Nicht so gut oder ziemlich gut, so. Und nicht gut. Okay? Es geht Ihnen gut, es geht mir auch gut, okay? Heute wollen wir mit dem Programm der Terminalklasse weitermachen. Aber bevor wir mit der heutigen Lektion anfangen, möchte ich, dass wir ein Lied zusammen singen. Der Titel ist Danke. 1, 2, 3, los! Ich all meine Sorgen auf dich werfen mag. Okay, danke schön. Setzen Sie sich. Ja, setzen Sie sich. Okay, also wie gerade angekündigt, führen wir ein neues Thema ein. Okay, heute führen wir ein neues Thema ein. Der Titel ist Entwicklungsprobleme. Entwicklungsprobleme. Der Titel ist schon interessant. Der Titel ist aktuell. Aktuell, vor allem für uns Afrikaner. Für uns Afrikaner. Denn deshalb bitte ich Sie darum, ja, aktiv mitzumachen, interaktiv zu arbeiten, denn wer weiß, die Lösung von diesen Problemen kann von Ihnen kommen. Okay? Ja. Das Thema Entwicklungsprobleme können wir in 2 Unterthemen unterteilen. Und zwar Entwicklungshilfe, Zusammenarbeit. Okay, das ist das erste Unterthema. Und dann das zweite Unterthema Entwicklungsstrategien. Okay, also, ja. Welche Strategien sollen Afrikaner entwickeln, um die Lebensbedingungen von Afrikanern ja zu verbessern? Das ist ja die Hauptfrage hier. Okay? Wie werden wir jetzt diese Unterthemen bearbeiten? Nach der Präsentation des Themas werden wir ja Texte lesen, 2 Texte lesen. Danach werden wir also bestimmte Strukturen lernen, Redemittel lernen, Struktur und Kommunikation. Und diese Redemittel werden uns am Ende helfen, also einen schriftlichen Ausdruck produzieren zu können. Okay? Gibt es Fragen? Okay. Weiter.
Also, welche Lernziele wollen wir jetzt mit dem Thema Entwicklungshilfe hier erreichen? Ziel Nummer 1, ja, Sie können über die Entwicklungsprobleme in Afrika sprechen. Mit welchen Problemen sind Afrikaner im Rahmen der Entwicklung konfrontiert? Das werden wir lernen. Okay? Also, Ziel Nummer 2, die eigene Meinung zum Thema Entwicklungshilfe äußern und begründen. Was ist Entwicklungshilfe? Sind Sie dafür oder sind Sie dagegen? Sehr wichtig. Okay? Ziel Nummer 3, ein Interview machen und die Ergebnisse des Interviews präsentieren. Ich bin mir sicher, viele wollen Journalisten werden. Und es gibt auch Leute, die berühmte Persönlichkeiten der Republik werden möchten. Das ist eine sehr gute Übung für Sie. Denn Journalisten machen immer Interviews und berühmte Persönlichkeiten der Republik sind immer interviewt. Okay? Also, jetzt, welche Vorkenntnisse müssen Sie unbedingt haben? Okay? Zunächst einmal, wir haben das Wortfeld der Begriffe Entwicklung und Unterentwicklung. Sehr wichtig. Dann Merkmale eines Industrielandes und eines Entwicklungslandes. Welche sind die Merkmale? Das ist auch sehr wichtig. Dann Redemittel zur Meinungsäußerung. Okay? Dann die Durchführung von einem Interview. Okay? Okay. Jetzt gibt es Fragen? Gibt es Fragen? Gibt es Fragen? Okay, wenn es keine Fragen gibt, dann los. Also, was fällt Ihnen auf? Was fällt Ihnen auf? Ja, bitte. Ja, Afrika. Afrika, bitte können Sie einen Satz bilden? Genau, ich sehe Afrika. Sehr gut. Das ist Afrika. Afrika, okay? Jetzt, ist Afrika ein Land, ein Fluss, eine Person? Ja, Afrika ist ein Kontinent. Das ist der Kontinent. Afrika ist ein Kontinent. Ein Synonym von Kontinent? Genau. Synonym ist der Erdteil. Sehr gut. Ja, was noch? Was sehen Sie? Also, man kann hier lesen, Gold, Diamanten, Kaffee, Tee. Was ist das? Was ist das? Aha. Sie sagt, les matières premières. Wie sagt man das auf Deutsch? Matière première auf Deutsch? Matière première? Ja, das sind die natürlichen Ressourcen. Sehr gut. Die natürlichen Ressourcen. Ein Synonym von natürlichen Ressourcen? Synonym? Genau, die Bodenschätze. Die Bodenschätze. Die Bodenschätze oder auch die Rohstoffe. Die Rohstoffe. Okay? Sehr gut. Und wo findet man diese Rohstoffe? Wo? Wir haben hier zum Beispiel Gold, Diamanten, Rohöl, Kaffee. Wo findet man diese Rohstoffe? Ja, Sie können die Redemittel ja benutzen. Zum Beispiel, wir haben diese Redemittel letztes Mal gelernt. Zum Beispiel, es gibt, wir haben oder man findet. Bitte, zum Beispiel, es gibt hier, zum Beispiel, es gibt Gold hier, es gibt Gold in Sudan und in Südafrika, zum Beispiel. Und hier, ja, gut,
Es gibt ja Diamanten in der Demokratischen Republik Kongo. Sehr gut. Ja? Ja? Ja, gut. Es gibt Erdöl in Kamerun, in Nigeria, in Angola und in Libyen. Sehr gut. Super. Was noch? Ja? Genau. Es gibt Kaffee in Äthiopien. Sehr gut. Was noch? Ja? Es gibt Uran in Niger. Sehr gut. Also Afrika hat viele natürliche Ressourcen. Okay? Was zeigt uns jetzt dieses Bild? Was zeigt uns dieses Bild? Genau. Dieses Bild zeigt uns, dass Afrika sehr reich ist. Afrika ist ein reicher Kontinent. Jetzt, Bild 2. Was fällt Ihnen auf? Ja? Ja, das ist ein Kind. Sehr gut. Bild 2. Was macht das Kind? Ja? Ja, warum nicht? Das Kind ist traurig. Traurig. Vielleicht? Traurig. Ja? Und das Kind hat seine Knie auf dem Boden und die Hand ist so. Auf der Stirn. Oh mein Gott. Wo bin ich geboren? Und jetzt, vor dem Kind, was gibt es vor dem Kind hier? Was gibt es hier vor dem Kind? Ja, es gibt eine Rinne. Die Rinne. Es gibt eine Rinne vor dem Kind. Und wie ist diese Rinne? Wie ist sie? Ja, diese Rinne ist schmutzig. Sehr gut. Schmutzig. Es gibt ja viel Müll. Okay? Ja, und es gibt auch schmutziges Wasser. Schmutziges Wasser. Okay? Und jetzt, das Haus. Hier, das ist das Haus. Wie ist das Haus? Ja? Ja, die Wände. Wir konzentrieren Sie sich bitte auf die Wände. Wie sind die Wände? Genau, die Wände sind aus alten Blechen. Okay? Die Wände sind aus alten Blechen. Und, also im Großen und Ganzen, wie ist der Lebensort? Wie ist der Lebensort hier? Wie ist der Lebensort? Ja, der Lebensort ist schmutzig. Also das ist ein Zeichen der Armut. Das ist, hier sind die Menschen arm. Hier sind die Menschen arm. Und jetzt das Wort arm hier. So. Es gibt jetzt ein Problem. Bild 2. Die Menschen sind arm. Der Lebensort ist schmutzig. Und wo sind wir? Wo sind wir? Wir sind in Afrika. Wir sind in Afrika. Also, auf dem ersten Bild hier, Afrika ist reich. Afrika ist reich. Es gibt hier Gold, Diamanten, Kaffee und so weiter. Reich an natürlichen Ressourcen.
Jetzt, auf dem Bild 2, das ist, Afrika ist jetzt hier arm. Wie kann man das erklären? Wie lässt es sich verstehen? Es gibt jetzt ein Problem. Und diese Frage, liebe Schüler und Schülerinnen, diese Frage führt uns direkt zu dem nächsten Punkt unseres Unterrichts, nämlich dem Assoziogramm. Ja, Assoziogramm. Und wir haben in der Mitte das Wort Entwicklung. Okay? Wir haben Entwicklung. Was fällt Ihnen ein, wenn Sie das Wort Entwicklung hier hören? Welche Wörter können Sie mit dem Begriff Entwicklung assoziieren? Ja? Gut, Reichtum. Aber Reichtum, der, die oder das. Sehr gut, der Reichtum. Wörter müssen Sie immer mit Ihren Artikeln lernen, okay? Der Reichtum. Der Reichtum. Okay, sehr gut. Der Reichtum. Was noch? Gut, arm. Arm. Ja, was noch? Genau, Geld. Der, die oder das? Genau, das Geld. Das Geld. Was noch? Genau, die Hungersnot. Die Hungersnot. Was noch? Genau, die Schulen. Die Schulen, sehr, sehr wichtig für ein Land. Wenn es viele Schulen gibt, okay? Die Schulen. Man sagt die Schule. Die Schulen, okay? Ja, was noch? Genau, das Krankenhaus. Das Krankenhaus. Das Krankenhaus. Plural, die Krankenhäuser. Okay? Was noch? Ja, die Hungersnot. Die Hungersnot schon an der Tafel. Ja, die Hungersnot schon an der Tafel. Was noch? Ja, was noch? Genau, wir haben schon auch Geld. Ja, was noch? Genau, das Trinkwasser. Das Trinkwasser. Was noch? Genau, die Krankheit. Die Krankheit. Plural, die Krankheiten. Was noch? Ja, in der Primärklasse. Die Bevölkerungsexplosion. Sehr gut. Die Bevölkerungsexplosion. Die Bevölkerungsexplosion. Okay? Ja, was noch? Ja, warum nicht? Ja, die Menschen. Sehr gut. Die Menschen. Die Menschen. Ja, der Mensch, Plural, die Menschen. Ja. Was noch? Ja, die Armut, ja. Die Armut, wir haben schon das Adjektiv. Armut, was noch? Ja, importieren. Importieren. Das Gegenteil ist exportieren. Exportieren. Was noch? Gibt es noch ein Wort? Was noch?
Sehr gut. Die Entwicklungshilfe. Die Entwicklungshilfe. Ja, es gibt viele Wörter. Es gibt viele Wörter, die wir mit dem Begriff Entwicklung assoziieren können, verbinden können, okay? Jetzt, das sind ja Ihre Wörter. Das sind ja Ihre Wörter. Jetzt werden wir eine sehr, sehr wichtige Übung machen. Sehr wichtig, diese Übung. Okay? Wir werden diese Wörter sind hier und sie sind noch durcheinander. Okay? Wir werden jetzt diese Wörter in 2 Kategorien einordnen. Aber wir konzentrieren uns nur auf die Wörter, die fett markiert sind, Zum Beispiel schlecht, die Armut und so weiter. Okay? In 2 Rubriken. Eine Rubrik positiv, eine andere Rubrik negativ. Okay? Hier haben wir positiv und hier negativ. Negativ. Ja, schlecht, positiv oder negativ? Genau, negativ. Schlecht. Ja. Entschuldigung. Schlecht, ja. Negativ. Schlecht. Negativ, ja. Dann haben wir die Armut. Armut positiv oder negativ? Ja, die Armut, das ist negativ. Die Armut ist negativ. Reich, positiv oder negativ? Aha, positiv. Alle wollen reich sein. Okay? Das ist positiv, reich. Okay? Dann haben wir Geld. Positiv oder negativ? Geld. Genau, Geld. Das ist ja positiv. Das Geld, positiv. Ja, die Hungersnot. Ich bin hungrig. Hungersnot. Positiv oder negativ? Genau, das ist negativ. Die Hungersnot ist natürlich negativ. Jetzt die Schulen. Die Schulen, positiv oder negativ? Schulen immer positiv. Immer. Immer positiv. Okay? Die Schulen. Immer positiv. Jetzt Krankenhäuser, positiv oder negativ? Ja, Krankenhäuser sehr gut. In einem Land sehr wichtig. Das ist positiv. Die Krankenhäuser oder das Krankenhaus, schreiben wir einfach das Krankenhaus, so, das ist positiv. Und die Krankheiten natürlich negativ. Die Krankheiten, das ist negativ, oder die Krankheit. Fließendes Wasser, genau, fließendes Wasser, das ist positiv. Fließendes Wasser, das ist positiv. Der Tod, positiv oder negativ? Genau, der Tod, das ist natürlich negativ. Der Tod. Der Tod, schmutzige Arbeitslosigkeit, positiv oder negativ? Genau, Arbeitslosigkeit, das ist negativ. Die
Losigkeit. Das ist negativ. Und schmutziges Wasser, positiv oder negativ? Ja, schmutziges Wasser, das ist schmutziges Wasser. Wasser, das ist natürlich ja negativ, okay? Jetzt das letzte Wort. Das letzte Wort ist Entwicklungshilfe. Entwicklungshilfe, positiv oder negativ? Positiv. Okay. Positiv. Ja, was passiert? Aha. Er sagt negativ. Positiv, negativ. Wer hat recht? Wer sind ja für positiv? Bitte, Finger hoch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Entwicklungshilfe, negativ. Finger hoch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15. Wo ist Entwicklungshilfe? Ist Entwicklungshilfe positiv? Ist sie negativ? Das ist schon eine sehr, sehr gute Diskussion, eine interessante Diskussion. Also, und das ist also das Hauptthema von unserer nächsten Unterrichtssequenz. Okay? Liebe Schüler, liebe Schülerinnen, wir sind zu Ende dieser ersten Unterrichtssequenz gekommen. Was haben wir heute gemacht? Wir haben das Thema Entwicklungsprobleme eingeführt. Okay? Und mit Hilfe von 2 Bildern haben wir unsere Vorkenntnisse über das Thema Entwicklung gesammelt. Wir sind ja zu einem Thema gekommen, und zwar die Entwicklungshilfe. Jetzt, als Hausaufgabe, sollen Sie ja Informationen über die Entwicklungshilfe suchen. Okay? Das ist die Hausaufgabe, bitte. Die Hausaufgabe, welche Wörter verbinden Sie mit dem Begriff Entwicklungshilfe? Das ist Ihre Hausaufgabe. So, dear students, you have reached the end of our lesson of today, which consists in presenting the items of our program and of our coming lesson and activating your knowledge on problems in developing countries. Thank you very much for your kind attention.